Geocaching, die moderne Schnitzeljagd mit Smartphone-App. Dort stehen wir und dort ist das hin. Für hinreisend gehe ich auf Schatzsuche mitten in der Lutherstadt Wittenberg. Stadtrundgang mal anders. Lässt sich das gut vereinen? Sightseeing und Geocaching? Was sehe ich von der Stadt und finde ich überhaupt was? Das Loch da oben wäre ein gutes Versteck. Ey, wenn das nicht stimmt, ne, dann haben wir verkackt. Und damit ich euch den Spaß nicht verderbe, gebe ich euch ein Zeichen, wenn ich was gefunden habe. Mein erster Cache? Eine Rätseltour als Tagesausflug. Ein Spaß für Groß und Klein? Das ist dann die Sache, die ich nicht so mag. Keine piefige Führung, keine öden Vorträge. Stattdessen Rätselspaß einmal durch die ganze Stadt. Und siehe da, tata. Und Sehr gut. A ist 0. Wenn was keiner hier ahnt, Geocaches gibt es überall. Man ist kaum hier am Bahnhof angekommen, da kann das Cachen auch schon direkt losgehen, weil irgendwo hier ist der erste schon versteckt. Und was man zunächst braucht, ist eine App fürs Geocachen und guten Handyempfang und dann kann es auch schon losgehen. Also man kann hier in der App schon ziemlich genau schauen, wo er versteckt ist. Also ich muss noch ein Stück nach da, zu dieser kleinen Insel. Ich muss versuchen, möglichst unauffällig vorzugehen. Das Versteck ist nämlich top secret. Der Geocacher-Kodex schreibt vor, dass Umstehende nicht wissen sollen, wo die kleinen Schätze versteckt sind. Wäre doch schade, wenn sie jemand wegschmeißt. Jetzt solltet ihr übrigens vorspulen, falls ihr den Cache selbst noch suchen wollt. Jetzt muss ich kurz aufpassen, da sind Leute. Aber ich kann ja schon mal ein bisschen gucken. Ich glaube, ich sehe ihn schon. Da ist sowas. Das gehört da eigentlich nicht hin. Das ist er bestimmt. Es juckt halt auch jetzt schon richtig in den Fingern. Ne? Ich habe den Cache wahrscheinlich entdeckt. Und ich kann ihn nicht lösen, weil hier so viele Leute drumherum sind. So, jetzt. Jetzt können wir. So. Ja, das ist er. Mein erster Cache. So, mal gucken, was jetzt hier drin ist. Ah ja, das ist jetzt so ein Logbuch, wo man sich eintragen kann. Ey, das ist noch ganz... Ach nee, hier sind sie. Ich dachte, ich wäre der Erste. So. Okay. Ach so, was man noch braucht, ist nämlich ein Stift. Neben der App, damit man sich hier verewigen kann. So. Egal wie ihr anreist, Wittenberg ist gut zu erreichen. Zum Beispiel hält der ICE Hamburg-München in der Lutherstadt. So ist man schnell, bequem und nachhaltig am Ziel. Ihr könnt auch auf der Elbe angepaddelt kommen oder neben der Elbe auf dem Elbe-Radweg fahren. Und jetzt aber ab ins Zentrum. Hier hat Martin Luther den Lauf der Geschichte geändert. Hunderttausende Gläubige und Nichtgläubige besuchen jedes Jahr den Ursprung der Reformation. Auch ich wandle heute auf Luthers Spuren. Okay, das hat auf jeden Fall jetzt schon mal Spaß gemacht, den ersten Cache so zu finden. Aber ganz ehrlich, jetzt auf dem Bahnhofsparkplatz, das war jetzt nicht so der schönste. Aber wenn man hier Richtung Innenstadt kommt, da wird es schon schicker. Vor allem hier im Grün, schöner Park. Und ich sehe, der nächste Cache, der müsste eigentlich genau da vorne auf der Ecke irgendwo sein. Und ich sehe hier auch schon so verschiedene nützliche Infos. Für Kinder empfohlen, für Kinderwagen geeignet, Hunde erlaubt, 24/7 verfügbar, Parkplatz in der Nähe und Fahrräder erlaubt. Guck ich mal, ob ich den finde. Ne, das ist eine Schraube. Hier vielleicht, oder so eine Rille. Nee. Die Steine hier sehen locker aus. Nee. Das Loch da oben wäre ein gutes Versteck. Aber es gab auch keine weitere Beschreibung, oder? Es gab jetzt hier keine Hinweise. Nur, dass es einer der beliebtesten ist, der jetzt eine größere Dose bekommen hat. Also eine große Dose heißt ja, er kann eigentlich nicht so unübersehbar sein. Auch ein schönes Versteck, aber da ist auch nichts drin. Okay, gebe ich den Baum auf. Ich nutze übrigens die App von geocaching.com. Mit 10 Millionen Nutzern und über 3 Millionen Caches weltweit ist die für den Anfang sicher nicht verkehrt. Welche App nutzt ihr?
Der Vorteil ist auf jeden Fall, hier sind nicht so viele Leute. Das ist schon mal günstig. Da kann ich also in Ruhe suchen. Hey! Apropos, ne? Spoiler-Alarm und so. Hey. Ah, sogar mit Stift, ganz praktisch, falls man den vergessen hat. Und da ist jetzt ein dickes Logbuch drin. Gestern erst hat ihn jemand hier gelockt. Gucke an, sogar Zweier. Ja, ist tatsächlich beliebt. Also hier in der Tüte ist auf jeden Fall ein bisschen nass drin. Das ist nicht so schön hermetisch abgeriegelt wie vorhin die Dose. Also der wird irgendwann schimmeln. Aber bis dahin wurde er dann vielleicht auch schon ausgetauscht. Und heute suche ich nicht nur den ganzen Tag, ich verstecke auch was. Zwar keinen Geocache, aber diesen Wanderstein. Und was es damit auf sich hat, könnt ihr im Film von Tom sehen. Ihr lasst ein Abo da, ich den Stein hier und ich suche noch ein bisschen weiter. Mein nächster Cache ist was ganz anderes. Ich muss 5 Rätsel lösen, um die Koordinaten der Dose herauszufinden. Aber nicht alleine. In der Geocaching-Community habe ich mir Mitstreiter gesucht. Auf dem Marktplatz treffe ich Ole, Anne und Marco. Die Familie hat Erfahrung im Cachen. Mit ihnen gehe ich auf Erkundungstour und teste die Rätseltour auf Familientauglichkeit. Okay, das erste können wir ja noch gemeinsam versuchen. Geh auf die linke Seite und such dort die Tafel. Okay, links ist wohl da. Okay, ich klicke jetzt auf Antwort. Wie lautet die exakte Inschrift an der linken Seite? Eine feste Burg. Ist unser Gott. Feste mit V, absenden. Okay, Und hier diese eben ist jetzt wichtig. Ja? Das ist später für die Endkoordinate. Am besten nochmal aufschreiben. Ah ja, also das ist die Info, die wir brauchen. D Genau. ist gleich Ja. 7. Dann Jetzt kannst du weiter. auch und Jetzt können wir suchst weiter. du dir den nächsten Punkt aus. Okay. Und, Das heißt, wir haben hier die 3, also noch 4. genau. Wir sind 4, also würde ich sagen, jeder macht einen. Wenn du das sagst. Okay. Okay. Marco, du bist der Erfahrenste. Du fängst dann wohl an? Wegen mir. Okay, und machst hier den Punkt, das Lutherhaus. Das erste Rätsel war gar nicht so schwer. Die nächsten 4 sind quer über die Altstadt auf verschiedene Sehenswürdigkeiten verstreut. Station 2 ist ganz rechts auf der Karte am Eingang zur Innenstadt. Marco ist vor 10 Jahren von seiner Cousine mit dem Geocache-Fieber angesteckt worden. Seitdem hat er über 8000 Caches eingesammelt. Du darfst jetzt das Rätsel hier lösen. So, das Lutherhaus. Das Lutherhaus ist der authentische Ort, an dem Martin Luther viele Jahre lebte und arbeitete. Hier reiften Gedanken, in die in der Reformation mündeten. So. Wie viele Jahre lebte Martin Luther in diesem Haus? Ha. So, ich denke, müssen wir mal. Das Lutherhaus ist der authentische Ort, an dem Martin Luther über 35 Jahre lang lebte und arbeitete. Also 35. Und siehe da, tata. Und Sehr gut. A ist Jetzt 0. A ist Schreiben. Wichtig. Aufschreiben. Nicht vergessen. Ja. Wir haben leider keine Zeit, aber wenn ihr dann vorm Lutherhaus steht, solltet ihr unbedingt reingehen. Hier könnt ihr sehen, wie Luther mit seiner Frau und den 6 Kindern gelebt hat und wo er über den berühmten 95 Thesen grübelte. Jetzt ist Anne dran, ihr Rätsel zu lösen. Die Familie sucht in jedem Urlaub nach Geocaches, am liebsten in der freien Natur. Gerade kommen sie jedoch von einem Städtetrip zurück. Wo wart ihr? Also in Paris und da, ja, viel Dosen liegen nicht da, weil es auch einfach zu präsent ist und deswegen ist auch diese Cache-Ort da, denke ich, das, was am meisten verbreitet ist. Was waren da so für Rätsel? Ja, waren viele, wo man auch die historischen Gebäude und sowas abgesucht hat, so ähnlich wie das hier auch ist. Man kommt halt auch über die Cache dann immer an viele Orte, ja, die einem halt gezeigt werden sollen in so einer Stadt da. Die nächste Station ist nur 100 Meter entfernt. Am Melanchthon-Haus finden wir das dritte Rätsel.
Also das Melanchthonhaus ist seit seiner Erbauung im 16. Jahrhundert praktisch unverändert geblieben. Kurfürst Johann Friedrich ließ es 1536 für Philipp Melanchthon errichten. Wie viele Bögen enthält der Giebel? Ich hab's. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ich wäre für 8, oder? Ja, 5, 6, 7, 8. Jawohl. Sehr gut. Und B ist gleich 2. Okay. Gut, dann bist du jetzt dran okay. und kannst uns zum nächsten führen. Ja. Okay. Ole und sein Bruder Finn müssen in jedem Urlaub mit auf Tour, ob sie wollen oder nicht. Und wie ist das dann für euch, wenn ihr im Urlaub immer cashen müsst mit den Eltern? Ja, es Sei geht. ehrlich. Nee, ich will jetzt nicht sagen, dass es schlecht ist. Es ist okay, aber ich mag es bloß nicht, wenn ich 7 Tage die Woche nichts anderes mache, außer Geocachen. Das ist dann die Sache, die ich nicht so mag. Unser nächstes Ziel ist gleich nebenan. Die altehrwürdige Wittenberger Universität Alma Mater Leucorea. Von 1512 an lehrte Martin Luther hier als Professor für Bibelauslegung. Im Jahr 1518 wurde Philipp Melanchthon berufen. So, na dann, klick mal drauf. Antwort. Welche Jahr steht auf der Bodenplatte unter Universität Wittenberg? Das steht wirklich so falsch. Ja, welches Jahr? Universität Wittenberg, 1502. Absenden. Ist richtig. Yay. Und C ist gleich 5. Jetzt bin ich dran. Ja. Sehr gut. Okay, dann letzte Station, die Thesentür. Da müssen wir Ja, wo müssen wir da hin? ganzes Stück zur Schlosskirche. Ihr solltet auf jeden Fall auch einen Schlenker zur Stadtkirche machen. Sie ist leider keine Rätselstation, aber einen Besuch wert, denn sie ist die Mutterkirche der Reformation. Unser eigentliches Ziel ist aber die Schlosskirche mit dem weithin sichtbaren Schlossturm. Wenn ihr keine Angst vor einem Drehwurm habt, solltet ihr vor den 289 Stufen nicht zurückschrecken. Beachtet aber die Öffnungszeiten der Schlosskirche. Letzter Aufstieg ist immer 1 Stunde vor Schließung. Das beliebteste Fotomotiv befindet sich außen an der Kirche, die weltbekannte Thesentür, unsere letzte Rätselstation. Also an dieser Tür hat Martin Luther der Überlieferung nach am 31. Oktober 1517 auf einem Plakat 95 Thesen in lateinischer Sprache bekannt gegeben. Wie lautet die letzte römische Zahl unter dem Bild über der Tür? Unter dem Bild über der Tür. Also die letzte römische Zahl. Oh Gott. MDCCCLVI. Ich gebe das einfach so hier. Nee, Nein, ich bin gut darin. ja? Aber es ist mein Rätsel. Aber sag mal. Nee, ich denke, man muss das M war 1000. Wirklich? So wie es da steht. da steht. Ja, Das heißt, wenn ich das jetzt Das wäre in... sonst zu schwierig für Ja. diese... Wie lautet die letzte? What's the last? Schreib so auf. Ey, wenn das nicht stimmt, ne, dann haben wir verkackt. Nein, man kann mehrmals eingeben. Kann man? Ach so, okay. Du kannst es so gerne eingeben, das geht. Ach so, okay, okay. Spuren der Reformation abgeschlossen. Jetzt haben wir alle Lösungen, um die Endkoordinate zu entschlüsseln. Endlich können wir den Geocache suchen. Ah ja, da oben, ja, zack. So, jetzt siehst du, dort stehen wir und dort ist das hin. Ah ja. Touristinformation Lutherstadt Wittenberg. Unser finales Ziel. Da ist er schon. Wir haben zwar viel von Wittenberg gesehen, aber natürlich noch längst nicht alles. Hier gibt es jede Menge Inspiration für den Städtetrip. Aber wir sind ja wegen des Caches hier. Wer die Hüterin des Schatzes nett bittet, darf sich ins Logbuch eintragen. Ist doch nett, oder? Wer außerhalb der Öffnungszeiten vorbeikommt, findet auch irgendwo draußen eine traditionelle Dose. Die spoilern wir aber heute nicht. In knapp 45 Minuten könnt ihr mit diesem Rätselcache spielerisch die Altstadt von Wittenberg entdecken und die wichtigsten Sehenswürdigkeiten ansteuern.
Also, das war doch mal ein Stadtrundgang der anderen Art. Wir haben alle Rätsel gelöst, den Cache am Ende gefunden. Und was sagt ihr, ist das eine Sache, die man so im Urlaub machen kann als Familie? Ja, also wir auf jeden Fall. Ja, man ist an der frischen Luft, nicht nur vom Computer, man sieht schöne Ecken. Und von daher denke ich schon. Was sagst du? Ja. Und wenn ihr Lust auf noch mehr Schatzsuche habt, dann könnt ihr auch den Film von meinem Kollegen Alex Huth anschauen. Der war nämlich auch Geocachen. Und falls ihr es noch nicht gemacht habt, lasst noch ein Abo da und ich gehe jetzt noch mal auf die Suche. Vielleicht finde ich ja noch ein paar schöne.